Also was haben wir hier auf einem Teller? Das konservative Amerika der 50er Jahre. Im Lichte von Frank Sinatra. Frankie Boy im Diner. Genau. Love and Marriage. Love and marriage. They go together like a horse and carriage. Es lügt von der ersten Zeile an. Naja, die Grundaussage ist die, du kriegst das eine nicht oder das andere. Dabei ist die Wahrheit, man kann in beide Richtungen, man kann das eine oder das andere sehr wohl bekommen. Liebe ohne Ehe und man kann auch Ehe ohne Liebe bekommen. Aber da ist ja so ein Augenzwinkern drinnen. Das ist ja wirklich, es ist eine Ironie, dass man wirklich sagt, okay, es wird dieses Liebe und diese Verheiraten und Ehe und so, es wird alles so groß gemacht und Liebe und so. Und ich finde, der Song macht sich darüber lustig. This I tell you, brother. You can't have one without the other. Und das ist diese Brütheit, ja, und die wird dir aufs Korn genommen. Deshalb finde ich auch, deshalb braucht es dieses ja, diese Hollywood-Schnulzen und dieses und große Liebe und so. Das wird da einfach ein bisschen Persifliert. Zum Beispiel, Dad was told by mother, you can't have one without the other. Ja. Ich meine, wie gesagt, wir würden sagen, schon. Ja. Oder, aber es vertritt eben diesen Geist der 50er, auf jeden Fall des Nachkriegsamerika. You can't have one without the other. Wobei man ja sagen muss, wenn es heißt, Dad was told by mother, also schon die Mutter hat sich nicht hingegeben ohne Eherin. Ja. Try to separate them. It's an illusion. Also du meinst, dass dieses extreme Herumreiten auf den traditionellen Themen eine Ironisierung impliziert. Genau, und auch gerade wenn Frank Sinatra singt, der ja dann auch dem Zeitpunkt schon geschieden war. Ja. Und ich glaube, er hat den Song jetzt nicht gesungen aus Erscheinung, weil er wirklich die Liebe ist so wichtig. Love and Marriage. Fallen dir eigentlich zwei Dinge, die zusammenpassen, die zusammengehören? Ist es Schweinsbraten, kommt der Schweinsbraten ohne Knoblauch aus? Naja, nicht in unserer Geschmackstradition, aber natürlich könnte man einen Schweinsbraten ohne Knoblauch machen. Ich merke auch durch dieses Gericht, was ich gerne mag, ist Traditionen brechen und immer wieder auszuprobieren, was passt miteinander dazu. Aber man muss ja die Tradition kennen. Und auch diese Vorlage dieses Songs zeigt das wieder. Das Love and Marriage ist genau repräsentiert. Und deshalb finde ich den Song super, weil er auch diesen Humor hat, die Dinge auch zu brechen. Ja. Ja. Nämlich durch die implizite Ironisierung. Genau. They go together like a horse and carriage. 55er Jahre. Amerika ein traditionelles Gericht. Das ist sozusagen für mich auch, und das ist für mich klar Cheeseburger. Die verbinden die mit einer Tradition und mit einem, das heißt, wir machen einen kleinen Cheeseburger. Ich brauche auch ein ironisches Element am Teller. Ich möchte ein bisschen was erweitern, dass ich zu einem Gericht komme, dass man da weitergeht, dass man praktisch auch einen alten Kulturkreis reinholt. Das heißt, ich mache einen Burger mit Mozzarella und Tomaten. Das ist der zweite Burger. Wo man sagt, okay, das ist lustig, das sind zwei Dinge verbunden. Das Fleisch mit Brot und der Mozzarella mit Tomaten. Ja. Das wäre mir aber auch noch zu wenig. Und jetzt würde ich gern, ich habe nämlich eine geräuchte Entenbrust. Das soll auch ein Burger sein. Ich glaube, wir haben so 3 kleine Burger. Also der dritte ist wirklich dann wirklich nochmal freier. Also noch einmal wirklich, wo man sagt, okay, man überlegt, muss das wirklich mit Liebe und kann man Liebe und Hochzeit, kann man das nicht auch anders denken oder anders, kann man einen anderen Ansatz finden oder bleibt man immer beim Klassiker? Ja? So, einfach jetzt einmal. Ich darf? Jetzt kannst du überlegen, ist das die Liebe oder ist das die Heirat? Ist für mich die Liebe. Also du stellst die Liebe vor und dann die Ehe. Und das ist beim Kochen ähnlich. Du hast, eigentlich als Koch machst du Folgendes. Ich kann mir jetzt zum Beispiel was vorstellen, wie die geräucherte Ente schmeckt und mir dann vorstellen, wie schmeckt zum Beispiel Frischkäse dazu. Ja? Und das ist ja auch immer interessant, dass ja diese Love and Marriage, dass es ja eine Vorgabe ist über Traditionen und man übernimmt das einfach. Ja? Aber irgendwie dürfte es nicht so ganz funktionieren, weil die Scheidungsquote ist sehr hoch. Wenn ich jetzt sage zum Beispiel das damit, ich habe da so einen Kimchi. Immer mit dem Zusammenhang, wir haben einen Burger. Das ist ausgesprochen intensiv, der Säuregehalt ist sehr hoch. Ja. Also der zartere Geschmack der Ente, also wäre die Ente nicht geräuchert, würde sie sowieso erschlagen. Ja.
Da kann sie eher mithalten, aber definitiv, das killt die Ente. Das killt die Ente. Dann würde ich dir gerne noch was vorschlagen, und zwar eine Räucherforelle. Okay, wir haben Ente. Da haben wir Ente. Die sind die Chance einfach. Und dazu die Räucherforelle. Genau. Also wo wir Klassiker haben, ein bisschen was, aber Surf and Turf eigentlich. Was ist Fleisch und Fisch? Exzellent. Süß-säuerlich. Das Ganze in der Verbindung. Und eigentlich erstaunlich harmonisch. Man schmeckt sowohl den Fisch als auch die Ente noch. Und im Gegensatz zu diesem Teufelszeug killt das die Ente nicht. Und das finde ich bei dem Song, ja, kommt es ja nicht raus, dass die Liebe für sich steht und die Ehe für sich und jedes hat so seine eigenen Geschichten und so, sondern es wird zusammengebracht. Was ich auch nicht am Burger sehr schön finde, ist, dass du hast einen Burger, und das ist ja auch eigentlich das gleiche Prinzip bei meinem Wurstsemmel. Ja. Das ist ja so gestaltet, dass du überall, wo du reinbeißt, schmeckt es gleich. Ja. Ja. Und das ist natürlich auch, was ich ja glaube, bei der Liebe nicht ganz stimmt. Das heißt auch, die Liebe ist auch was Reduziertes. Man muss sich auf das Wesentliche besinnen. Man darf es nicht zu kompliziert und zu vielgestaltig machen. Ja. Love and marriage, love and marriage. They go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage. It's an institute you can't disparage. Ask the local gentry, and they will say it's elementary. Try to separate them. It's an illusion. Try, and you will only come to this conclusion. Love and marriage. Love and marriage. Der amerikanische puritanische Traum der 50er Jahre, oder? Veredelt. In Gestalt von 3 Burgern. Wunderbar, ich fühle mich wie im Diner. And they will say it's elementary.